Good morning. Guten Morgen. How are you guys doing today? Wie geht es dir heute? I hope you are telling us that you're doing well. Ich hoffe, du sagst uns, dass es dir gut geht. So the first thing is people have a wrong understanding of the devil and his authority. Also, Menschen haben ein falsches Verständnis vom Teufel und seiner Autorität. The second thing is people have a wrong understanding of man and his responsibility. Zweitens, Menschen haben ein falsches Verständnis vom Menschen und seiner Verantwortung. You have responsibility. Du hast Verantwortung. Do you know, there are some things that people get very offended when I say that. Es gibt Dinge, da fühlen sich die Menschen sehr angegriffen, wenn ich sie erwähne. Actually, very interesting. Das ist sehr interessant. People get offended and people send me messages thanking me for finally opening their eyes. Menschen fühlen sich angegriffen und Menschen schicken mir Nachrichten, danken, dass ich ihnen die Augen geöffnet habe. Things is when I talk about the free will of man. Eines dieser Dinge ist, wenn ich über den freien Willen des Menschen spreche. From the very beginning, when God put man in the garden, he put him there with free will. Schon von Anfang an, als Gott Menschen in den Garten setzte, gab er den freien Willen. Think about this. Denk darüber nach. God gave man free will. Gott gab den Menschen einen freien Willen. The tree in the garden clearly shows this. Der Baum im Garten zeigt das ganz klar. God did not change his mind. Gott hat seine Meinung nicht geändert. You have the freedom to choose whatever you do with your Du life. hast die Freiheit, alles zu wählen, was du mit deinem Leben tun willst. You even have the freedom to reject God. Du hast sogar die Freiheit, Gott abzulehnen. You can reject the Du gospel. kannst das Evangelium ablehnen. God is not going to put a gun in your head and make you believe. Gott wird dir keine Waffe an den Kopf setzen und dich zwingen zu glauben. Look how this whole thing changed. Schau, wie sich diese Sache verändert hat. Guy and his name was Es Darwin. gibt da jemanden namens Darwin. Every knows Darwin. Everybody Jeder kennt Darwin, jeder. wrote the origin of species. Er hat die Entstehung der Arten geschrieben. He's the guy who brought into this world the evolution theory. Er hat die Evolutionstheorie in die Welt gebracht. But he has a cousin. Er hatte einen Cousin. His cousin's name was Sir Francis Galton. Sein Name war Sir Francis Galton. And it was actually Darwin's cousin, Francis Galton. Und es war Francis Galton, Darwins Cousin. He began this whole debate about the free will of man. Er begann die ganze Diskussion über den freien Willen des Menschen. And here is what Galton said. Galton sagte Folgendes. He says that man has no free will. Der Mensch hat keinen freien Willen. Do you know it's crazy how many preachers preach this today? Weißt du, es ist verrückt, wie viele Prediger dies heutzutage predigen. Christians believe that man has no free will, a limited free will, and they think it's biblical. In reality, it's from Darwin's. Christen glauben, dass Menschen keinen freien oder nur einen begrenzt freien Willen haben. Sie glauben, dass dies biblisch, in Wirklichkeit aber stammt es von Darwins Cousin. I mean, that's crazy. Das ist verrückt. So look what the Bible tells us. Schau, was uns die Bibel sagt. Ephesians chapter 2 is a wonderful, wonderful, wonderful part of the scripture. Epheser Kapitel 2 ist ein wundervoller Teil der Bibel. And you he made alive who were dead in trespasses and sins, in which you once walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit who now works in the sons of disobedience. Auch euch hat er auferweckt, die ihr tot wart in euren Vergehungen und Sünden, in denen ihr einst wandelt, gemäß dem Zeitlauf dieser Welt, gemäß dem Fürsten der Macht der Luft, des Geistes, der jetzt in den Söhnen des Ungehorsams wirkt. So the spirit who now works in the son of disobedience. Der Geist wirkt jetzt in den Söhnen des Ungehorsams. Look at this. Schau, Among you also once walked, among we also once walked ourselves, unter diesen hatten auch wir einst alle unseren Verkehr, in the lust of our in flesh, den Begierden unseres Fleisches, fulfilling the desires of the flesh and the mind. indem wir den Willen des Fleisches und der Gedanken taten Children, we were by nature children of und wrath. von Natur Kinder des Zorns waren, wie auch die anderen. Was ist passiert? Clearly, Paul puts all the responsibility for our sinful behavior not on the devil but upon us. Paulus legt ganz klar die ganze Verantwortung für unser sündiges Verhalten nicht auf den Teufel, sondern auf uns. Me do this, the devil make me do Der that. Teufel hat mich dazu gebracht, dies zu tun. I had a long phone conversation with a woman. Ich hatte ein langes Telefonat mit einer Frau. Wonderful Christian name. Her husband was a pastor. Wundervolle christliche Frau und ihr Mann war ein Pastor. For many, many, many years, her husband has lived in an adulterous relationship with another woman. Über viele Jahre hinweg lebte ihr Mann in einem Verhältnis mit einer anderen Frau.
while he was living in marriage with her. während er mit ihr verheiratet war. And when this woman talked to me and we had this long phone conversation, Während dem langen Telefongespräch mit dieser Frau and I said to her, well, heck, when will you wake up? sagte ich, wann wachst du endlich auf? Do you know what she thought? Weißt du, was sie dachte? She thought I was not nice to her Sie husband. dachte, ich wäre nicht nett zu ihrem Mann. She said, but you don't understand, he's in the bonds of the devil. Sie sagte, aber du verstehst nicht, er ist in den Fängen des Teufels. That's her words. Lassos amigo. I said, that's a really nice excuse. Das waren ihre Worte, in den Fängen des Teufels. Ich sagte, das ist wirklich eine nette Entschuldigung. The husband can sleep with whoever he wants to and blames it on the devil, huh? Der Ehemann darf also leben, mit wem er will, und die Schuld dafür trägt der Teufel. And the wife believed that. Und die Frau glaubt das. I was shocked. Ich war schockiert. How can anybody believe Wie this? kann jemand sowas glauben? He actually really did so. Aber sie hat das wirklich geglaubt. I'm not going to tell her what counselor gave her. Ich sage dir nicht, welchen Rat ich ihr gegeben habe. Figure that out yourself. Du kannst das selber herausfinden. Look at this. Schau, It is so easy to blame the devil for the wrong things we do. es ist so leicht, dem Teufel die Schuld zu geben für falsche Dinge, die wir tun. The devil cannot make you do what he wants you to do. Der Teufel kann dich nicht zwingen zu tun, was er möchte. Today with this thought. Wir beenden heute mit diesem Gedanken. If the devil could really make everybody sin, Wenn der Teufel wirklich jeden zur Sünde treiben könnte, the whole world would be one big mess, wäre die ganze Welt ein großes Durcheinander, including all the Christians, inklusive alle Christen, because he would force you to sin every day. weil er dich jeden Tag zur Sünde zwingen würde. Tomorrow we continue. Morgen geht es weiter.